So weit, so gut, Sam. Die Bombe ist an Ort und Stelle. Du bist heil wieder da. Mehr kann ich nicht verlangen. Komm wieder zurück. Emile will schließlich Zuschauer für die Explosion haben. Hoffentlich geht sie auch hoch. Wenn nicht, wird er nach einem Sündenbock suchen. Und da stehen wir in der ersten Reihe. Was ist mit der Notbeleuchtung? Jemand muss den Generator wieder einschalten. Los! Verdammt noch mal! In 2 Minuten ist der Strom wieder da, verstanden? Der meint proper. Wir arbeiten dran, Sir. Dann arbeitet schneller! Okay, Leit. Wir sind zurück im Hauptquartier. Sorry wegen des Blackouts, aber der verschafft uns ein bisschen Zeit. Was ist, Lambert? Es gibt ein Problem mit einem Boot und einer Bombe. Da du die Zündfrequenz abgefangen hast, kannst du mit deiner Uhr ein Störsignal übertragen. Danach gehst du in den Überwachungsraum und siehst nach, ob Emile noch so ein Ding hat. Das sollte nicht schwer sein. Sobald du die Fingerabdrucksoftware hochgeladen hast, die ich dir schicke, ist das Schloss kein Problem mehr. Hab auch eine Sprachprobe dazu gepackt, die Sham in Shanghai aufgenommen hat. Verstanden. Mach deine Arbeit. Es geht jetzt um mehr als nur uns beide. So, dann mol so, wir müssen ein paar Fingerabdrücke auftreiben. Da bist du ja, Fisher. Komm, ich brauche Ihre Spezialfähigkeiten. Meine Spezialfähigkeiten? Du sollst mir doch folgen. Also, Meister, was soll ich für Sie tun? Du bist ein bisschen lästig. Etwas für mich entschlüsseln. Ihr brunzt schön da vorne. Nach unseren Problemen mit den Piloten in Shanghai traue ich unseren Partnern nicht mehr. Meister proper, wo geht denn hin? Besonders wenn ich dran denke, dass ich sie bald in Kinshasa treffen werde. Warum? Warum wir uns treffen? Um die nächsten Schritte zu besprechen, wenn wir mit dem schwimmenden Denkmal des Lasters auf dem Bildschirm hier fertig sind. Warum sie mich umbringen würden? Ideologie. Wir wollen einfach nur eine korrupte Regierung stürzen. Die sind ein bisschen fanatischer. Mein Gott. Verstehe. Der mit dem Blödsinn, gell? So, er führt mich jetzt da in den Darkroom. Also ausziehen tue ich mich nicht, gell? Machen Sie sich keine Sorgen. Entschlüsseln Sie einfach die E-Mail auf diesem Computer. Eine E-Mail entschlüsseln? Warum ich? Ich bin gleich wieder da. Dann sagen Sie mir, ob die mich umbringen wollen oder nicht. So, dann laufen wieder mal unsere 25 Minuten. Doppelte Zahlen. Was haben wir noch? Oh Gott. Also, Kumpel. Also, Enrica. Damit kannst du mich gerne haben. Was bekommen wir hier gleich zu sehen? Falls, wenn die Bombe Aber wir haben jetzt, wenn ich mich recht erinnere, sogenannte ballotechnische Explosion. einen Scanner. Die konventionelle Sprengkraft reicht aus, um unter den richtigen Umständen eine Kettenreaktion einzuleiten. Und das Schiff schmilzt dann bis zur Wasserlinie ab? Wahrscheinlich. Wir scannen. E gleich mc Quadrat. Jawohl. Das passiert bei einer Kettenreaktion. Die hat einen Topper, hab ich schon. Das wissen Sie genauso gut wie ich. Ich weiß. Aber ich musste Sie daran erinnern, was hier auf dem Spiel steht. Da, da nix. Jetzt gibt es kein Zurück mehr. Denken Sie daran. Aber wie schaut dort aus? Jetzt oder nie. Aha. Der mich grad gar nicht sehen, gell? Wenn ich da rumscanne. So, wir sausen jetzt in sein Büro, oder wie? Warte mal. Wo spricht denn er? Die Explosion verhindern. Gut für die NSA. Und wenn ich sie explodieren lasse, dann ist gut für die JBA. Ein sichtbarer Beweis für die Bombe. Die Nachricht entschlüsseln. Komm, wir gehen um. Fingerabdrücke hab ich. Enricas Code. Der Schießstand. Also Minen basteln kann ich nimmer. Kannst du vergessen. Ja gut. Schauen wir mal, wo wir schaffen. In sein Büro. Gehen wir da hin. Das haben wir, wie schaut denn aus? Oh Gott. Dieser Depp. Wer kummt nur do her? Hier do. Der Trottel des Hauses. Also Kumpel, geh weiter. Ich mein, das is jetzt zu watschen. Damit's e paar Pluspunkte gibt bei der NSA. Do, nix. Aber do komm ich eh ni, oder? Wenn ich schnell bin. Dufresne. So, do sin mer dann wieder. Ach so, do herum. Ballermann, die Nummer wieder. Enrique, is die wieder do hinten? Schon, gell? Fingerabdrücke? Nein. Passwort. Hab ich das? Hammer, gell? Ein Profi wie ich, der hat alles dabei. Alter, das is e bissel garfinster, gell? Sieht gar nicht mehr. Hey, Enrica. Was ist mit dem Zünder? Oh, Freunde. Chefin, bin fertig do. Alles läuft bestens. Der Zünder ist an Ort und Stelle und funktioniert perfekt. Alter. Ganz sicher? Knappe Sach. Klar, nur wir können ihn deaktivieren. Und ich glaube nicht, dass Emile gleich ein Stoppsignal auf der Zünderfrequenz senden wird. Chefin, schwing den Arsch weg. Dann könnte er dir nicht die Schuld geben. Ach, das schafft er schon. Glaub mir. Aber treibt nix. Kriegt das mit? Wenn ich schnell bin oder nicht? Den Bombenzünder deaktivieren. Wart mal. Schon bestimmt nicht. Der Notfallcode. Die Bombe dann entschärft, oder wie? Überwachungsraum. 1269. Also bumm, das hab ich. Ja gut. Bei der NSA schaut's schon wieder besser aus. Wem fallt das auf, nicht, oder? Wenn ich da rumblend. Hey. Sam! Nein. Hau ab, das hier ist Sperrgebiet. Ja, also gut, bin ich schon fort. Scheiße, muss ich jetzt wieder aussehen. Das ist nicht die richtige Richtung, Sam. Du blöde Kuh, wart einmal. Ich krieg die mit, oder wie? Weil ich so leise bin. Chefin, hau ab. Ja, bis dahin war's e bissel besser. Un jetzt, wenn ma gradaus laufen, dann kemmen ma wieder um zu Emils Büro. Das is grad e bissel heikel zum Einikommen. Aber wir hätten noch 19 Minuten. Wie schaut das aus? Aber hallo, Bruder. Ist mir egal, mit wem. Habe ich da gerade etwas gesehen? Freund der Nacht, du hast nix gesehen. Schau weg. Ladies, kehrt um. Da war nix. Niemand. War roter Wind. Keine Anzeichen eines Eindringlings. Oida. War e bissel knapp, oder? Ja, der Hausmeister. Der sitzt ja da hin, praktisch. Zeigt er das? Beeilung. Scheinbar nicht schön. Dumme Sau. Nicht der beste Wachposten. Zu meinem Glück. Nein, hat nix gesehen. Sie machen da irgend... Dieser Depp. Wobei, ich soll ja nix sehen. Komm schon. Da kann ich rumfummeln. Was ist? Blind wie ein Maulwurf. Der ist Hacken, seht ihr das? Wahrscheinlich, oder? Oh Gott, der ist ja da. Ich muss jetzt gar nicht daheim. Emil, bleib draußen. Du kruschst ein bissel deine Akten. Zur Abwechslung. Alter, da ist finster, da ist gut. Bleibt der da draußen? Oh, nutz, Sondersee. Sam Fisher! Nein! Eine Plage. Eine Gefälligkeit. Wie schaut die Gefälligkeit aus? Ach so, mei, woll ich scho. Die Einschätzung. Die Zahlungsdetails. Noch mehr Details. Ein Treffen. Bumm, mach den Verschwindebus. Befürchte, der kimmt gleich. Emil, wie schaut's denn aus? Du Depp, geh eine do. Ist da jemand? Nein. Hat er mich gerochen, oder wie? Sam! Da, den is ich. Hier ist Sperrgebiet. Hauen Sie ab! Das kriegt er mit, wenn ich unterm Tisch sitz. Vollprofi. Pass auf. Grad schnell hacken, dann abhauen. Die Gefälligkeit. Aber hurtig. Enrica belasten. Wie tun das? Wobei, den Code hab ich, gell? Ja gut, die schieb ich einfach in den Schuh, gell? Dann markier ich den Unschuldigen. Minen. Den Schießstand kann ich noch üben, gell? Fingerabdrücke. 4 von 5. Stimmproben hab ich zwei. Ja, der Depp zeigt mir nicht, oder? Sitzt schon direkt vor der Nasen. Also so en Wachposten, wenn du hast, auf den kannst du dich verlassen. Bumm, aus do. Bevor es Minus gibt. Du, sag einmal. Bei Enrica. Gibt's da noch was? Da im Büro? Nein. Vielleicht da drin. Na los. Abdrücke? Nein. Neuigkeiten in den Akten, oder wie? Zumindest Vertrauen gewonnen, gell? So, dann marschieren wir jetzt. Wo ist der Schießstand? Das war die Werkstatt. So, erinnert. Kumpel, wo steht du? Des mehr hammer. 100, kann des sei? Des heißt, wir sollten genau treffen, oder? 66. 14 Schuss. Wobei, machbar. Hey, des hammer schon. Oder 113. War des mei alter Rekord? Bumm, neier Highscore, 126. Kennt er sich aus? Weil er sein Parcours kann er sich selber machen. Immer der gleiche Scheiß. Aber wir könnten noch Fingerabdrücke, wo kriegen die her? Wo da hinten? Also, da war mei Bettal, gell? Da am Scheißhaus. Eher wenig, oder? Hätt ich gesagt. Wobei, vielleicht einmal das Klo ab. Irgendwelche Pissspuren. Was hat dann getrommelt? Geht da irgendwas? Zieh Leine, Alter. Das war's. Verschwinde, Kumpel. Und komm nicht wieder. So, der will ich auch, ist der ernst? Einfluss? Ach so, geht noch. Aber da drum, da war ich doch schon mal, oder? Geh mal lieber weiter. Du bist zu nah am Sperrbereich. Du dumme Sau. Das war's. Verschwinde, Kumpel. Und komm nicht wieder. Aber wir sind doch. Wobei, da war mal e Luke, oder? Die geht ja wo obi? War da nicht e Luke? Keine Ahnung. Da war eine. Aber da komm ich dann in den Keller. Zu dem Verbrennungsofen. Steht nicht da unten. Da irgendwas? Auch nicht. Aha. Hammer alle? Was sagt er dann? 5 von 5. Gedankendatei noch wer 5? Quartiere. Wie Quartiere? Mannen die 100 oder wie? Ich glaab, die Nummer mit der E-Mail, die hab ich damals schon net gschafft. Schaff ich bis heit net. Do die ranzige Küch, ich glaab, do find ich nix mehr. Außer Kakerlaken. Die Quartiere, geht do was? In Spind verstecke. Also ich tät do ganz gern, ganz happy, aber do komm ich net hin. Weil er meckert. Aber im Großen und Ganzen sind die Zwischenmissionen ein bissel für den Arsch, gell? Geh nochmal hin, oder wie? 8 Minuten. Emile. Kann ein bissel knapp werden. Müsst do hinten. Kann die Quartiere sei. Die Maschine do hinten, was treibt denn do? Kann man so schnell? Mach mal. Oh Gott, du Donnerdepp. Alter, do is finster, das is gut. Der Hausmeister, wie schaut's denn aus? Gehst du? Oder verweilt er noch ein bissel länger? Ja, ich sag's ja, blind. Aha. Bumm, do geht was. Der Fingerabdruck. Wo willst du denn hin, Washington? Ich muss runter ins Labor und nachsehen, ob alles gut läuft. Die haben dich angefordert? Weißt du, Moss, deine Art geht mir langsam auf die Nerven. Ich hab für die Sache einiges durchgemacht. Und was hast du geleistet, außer das Maul aufzureißen? Ich hab getan, was Emile mir gesagt hat, und ich war schlau genug, dabei nicht im Knast zu landen. Liegt daran, dass man wegen Dummheit nicht verhaftet werden kann. Geht da was? Aber sie haben dich erwischt, weil du ein Vollidiot bist. Wohl. Wir sehen uns, Washington. Lässt sich wohl nicht. Der Moss. Komm schon. Also Fischer, kann ein bissel knapp werden, du. Wenn der ums Eck kommt, bin ich fällig. Na los. Ach so, Akten. Na gut. Man muss jede freie Minute zum Boxen nutzen. Oh Gott. Sam Fisher, du bist hier nicht autorisiert. Hau ab! Ja, ich hab mich ein bissel verlaufen. Komm her, du. Komm, wo's hingeht? Ich dumm, ich muss ganz zurück. Wart emal. Scheiße. Das Holz da drin muss ich mich verstecken, wenn der kommt. Beeilung. Am besten in einen Spind oder so. Weiter, schnell die Akten. Wegen den Pluspunkten. Dann ab in den Schrank. Man muss jede freie Minute zum Boxen nutzen. Zum Boxen nutzen, ist aber schlecht. Aha. Der boxt bei Licht, der Depp. Hey, schäm dich. Jetzt, wenn der da rumhaut, kann ich rausschleichen? Fischer, du Vollidiot. Dicke. Irgendwas stimmt mit dem nicht. Das soll erst mal reichen. Bei der fleißig bei, gell? Wie ein Profi. Oh Gott, schon wieder ein Verzweigter. Aber mir reicht die Zeit nimmer. Ich muss noch zurück. Einen Augenscanner hab ich nicht. Bumm. Gehn ma schön zurück. Du, Mann, ich geb Minus, wenn ich spät bin. Oh, Scheiße. Der Maulwurf, der sieht mich nicht. Der sieht nie was. Also, der fällt über mich drüber. Bumm, raus da. Ich sag mal, so schlecht war das gar nicht. Der Einfluss, wie schaut denn aus? Geht, oder? Komm mal los. Ja, hier die Pfeife. Probleme? Mit der Walze, oder wie? Für das Jahr, oder wie? Schieb ab, Kumpel. Nein, ich steh da. Bin der Landvogt. Mach mal Platz, Kumpel. Tickt der aus? Nicht, oder? Schieb ab, Kumpel. Die dumme Sau. Hier ist nichts. Naja, aber nachsehen schadet nie. Ja, pass auf, der Emil. Ja, du, das ist schon. Also, Mutter, bin zurück. Deine E-Mail hab ich nicht geschlüttelt. Kannst du selber schlütteln. Gibt da noch was? Nicht, gell? Im Grunde musst du. Verschiedene Zahlen. Rundherum, oder wie? Zwo Seiten grad. Mehr Seiten schun. Nichts hier außer Geister und Schatten. Aber koni derf doppelt vorkommen. In die Reih. Wart einmal. Emil, wie schaut's denn aus? Da is er. Ich brauch Platz. Ich brauch Platz. Was hat Massoud denn nun zu sagen? Emil, dein E-Mail war scheiße. Werd er gleich meckern, oder? Sie wissen es wohl nicht. Sie enttäuschen mich, Fischer. Und jetzt kommen Sie. Es wird Zeit für das Feuerwerk. Vertrauen verloren. Tatsächlich. Kurz in Grenzen, oder? Aber das Feuerwerk. Können wir das nicht verhindern? Motor geht zu, ich brauch Platz. Funktioniert denn alles? Ja. Dann brauchen Sie keine Angst zu haben. Gut, wir sind alle da. Meine Herren, die Zukunft beginnt in drei, zwei, eins. Jetzt hammer. Was hab ich gemacht? Deaktiviert. Sie geht nicht hoch. Nochmal versuchen. Hab ich. Sie geht nicht hoch. Man hat uns reingelegt. Was soll das heißen? Wahrscheinlich wurde die Bombe deaktiviert. Und da keiner außer uns von ihr weiß. Es muss jemand von uns sein. Es kann nur einer gewesen sein. Chefin, Enrica, für dich schaut's ein bissel schlecht aus. Warum haben Sie das getan? Ich war's nicht. Emil, ich schwöre, ich wollte das nicht tun, aber ich würde nie. Wenigstens haben Sie mich nicht enttäuscht, Fischer. Und jetzt verschwindet ihr alle. Ich muss mir überlegen, wie ich das in Kinshasa erkläre. Aber Auftrag erfüllt.